Somit willkommen zurück da bei Retro Cash Sinnlose Let's Plays und wir sind da beim Zwillingsklings-Lager, wo sich das Spiel das letzte Mal aufgehängt hat. Zum Glück hat es da gespeichert, finde ich cool. Ja, da man nicht allzu viel wiederholen und ich hoffe einfach nicht, dass das Spiel nicht nochmal abschmiert da. Da drüben ist er. Aber so wie es aussieht, nicht. Und haben die etwas gegen uns? Nein, die haben nichts gegen mich. Braucht ihr jemanden als Rückendeckung? Nein, brauche ich nicht. Schön sicher im Lager. Hühnerschreck. Erschreckt ihr vielleicht Hühn? Mal, Es wenn ich ist Lust mir eine habe. Freude, euch zu Diensten sein zu können. Dunkler Lederpanzer, nein. Hase haben wir noch nichts. Wenn es noch irgendwie bessere Häsli rum hat. Dunkle Leggings. Ja, der Rüstungswert ist immer besser. Und die Schuhe. Ja, wäre der Rüstungswert wäre auch ein bisschen besser. Ach ja, Mace ist in seinem Quartier in der Gilde. Ja, ich weiß. Er würde euch gern sehen. Ich möchte aber gerne noch ein Es ist bisschen mir etwas eine kaufen. Freude, euch zu Diensten sein zu können. So etwas da hätte ich gern. Aber wir sind zu viel Geld ausgegeben, gell? Schade. Ja, wer die Axt wird reinliegen, will die eine Axt? Ey, eine Axt hätte ja, doppelhändige Axt sogar, hä? Ah, man muss mein Schwert gleich kaufen, oder? Dann tun wir doch da mal noch anlegen, wo wir jetzt gekauft haben, dass wir da auch noch gemacht haben, dass die Folge auch sicher ja langweilig startet. Was haben wir gekauft? Die blöde Hase haben wir gekauft da. Die Schuhe haben wir gekauft, oder? Nein, Schuhe haben wir, glaub ich, keine gekauft. Habe ich Schuhe gekauft? Mal, ich hätte Schuhe gekauft, gell? Die da hätte ich gekauft, nein. Die hätte ich gekauft. Falscher Knopf und dann die Waffe. Die hat doch da immer Stahl-Dingsbums. Ja, möchte ich nicht führen. Nein, ich möchte da führen. Weil es ein bisschen besser ist. Der Wagen, der ist immer noch gut. Und dann hoffe ich, dass du noch Tränke hättest. Mace ist in seinem Quartier in Ich der glaube, wir Gilde. können euch ein Er würde besonderes euch gern Angebot sehen. unterbreiten, Sir. Genau so ein etwas. Wiederbelebungsdingsbums. Was kostet die? Das ist nicht so teuer. Dann liegen nämlich die auch beide drin. Verkaufen. Diamant, Saphir und das Zeug, da wird der nicht, hä? Hey, Ihr solltet wie kann Mace ich in der euch Gilde heute aufsuchen. behilflich sein? Ja, na, ist alles gut. Braucht ihr jemanden als Rückendeckung? Das ist eigentlich da, was ich in der letzten Folge noch hätte wollen machen. So. Oder müsste es da auch noch irgendwo... Braucht ihr jemanden als Rückendeckung? Hätte ich mich da noch müssen ein bisschen besser umschauen, hätte es da vielleicht irgendwo noch einen Silberschlüssel rum. Wäre noch eine Frage. Da ist auf jeden Fall noch Truhe. Gold können wir brauchen, haben wir jetzt eh gerade alles ausgegeben oder viel ausgegeben. Okay, wo bist du? Oh, da ist auch noch ein Trank drin. Schön. Braucht ihr jemanden als Rückendeckung? Ich hab wirklich etwas. Findet den Unterschied. Aufhören! Habt ihr denn gar keinen Respekt vor fremden Eigentum? Nein, habe ich nicht. Findet den Unterschied. Soll jetzt das eigentlich nochmal spielen? Gibt dann Silberschlüssel. Blumen, Fisch, Getränk, Grabstein, Schädel. Nein, wieder verloren. Ja, haben wir einmal noch. Äpfelschädel, weiß nicht, was er ist. Ah, jetzt ist die Zeit abgelaufen, da wäre der Schädel oben dran gewesen. Da muss ich schneller sein. Selber auch noch. Die Zeit ist im Fall auch noch relevant, hä? Messer. Gut, weißt du was, leck mich am Arsch. Findet den Unterschied. Ja, hatte ich nicht gern. So, Braucht ihr jemanden als Rückendeckung? Nein. So, Obstfarm, rückkehren. Okay, wieso rennt jetzt da an? Ein Grabhügel, ja, da ist mir eigentlich noch. Ja, keine Ahnung. Naja, eigentlich möchte ich da. Da möchten wir hin und dort tun wir mal noch mit dem Mace reden. Oder wir schauen uns zuerst mal noch an, was für Quests das rum hat. Befreie die Obstfarm von Hobbs, ja komm. Machen wir da noch in der Erfolg. Ah, und jetzt kann ich aber nicht mehr zur Obstfarm. Kann ich dort unten durchlaufen. Von daher 1, 2, 3, 4, 1, 2. Da kommt aufs Gleiche raus, oder? Da kann ich auch grad von da auslaufen. Behilflich sein. Ja, kannst du es probieren? Bei vielen Quests könnt ihr mit den Großtaten prahlen, die ihr einen Teil eurer möglichen Questbelohnungen setzen, um so mehr Geld zu verdienen. Geht. Aha. Kann ich helfen? Sieht gar nicht. Nein. Ich glaube, wir können euch ein besonderes Angebot unterbreiten, Sir. Ah, da könnte ich jetzt meinen Namen ändern. Ranger. Runenmeister. Die Maske. Säbelschwinger. Druide. Vibrator. Avatar. Ah, ich glaub, der Säbelschwinger gefällt mir. Hey, ihr solltet Mace in der Gilde aufsuchen. Mein Lehnsherr. Ruhe, er wird uns gleich davon erzählen. Wartet! Er wird gleich von einer Verehrungswürdigste Herrschaft. Eure Lordschaftlichkeit. Okay. Lordschaftlichkeit. Ja, wir gehen jetzt zur Obstfarm. Und dann nochmal schauen, dass wir ein bisschen etwas überräumen, ja. Wir könnten Freunde sein, wenn ihr wollt. Der meisterhafte Säbelschwinger. Okay. Was für ein freundliches Gesicht. Wenigstens bin ich mein Hühnerschreck los, das ist schon mal viel wert. Hin. Ah, da unten. Da hinten bin ich auch noch nie gesehen, hä? Müsste ich nachher mal noch. Na, wieder falsch Knopf. Müsste ich nachher mal noch nachschauen, was da ist, oder? Ausrüstung. Da ist mal klar, ja. Und was ist denn da? Mit den Willenskraft Erfahrungswert. Dauerhaft, oder was? Wird jetzt mein Balken größer? Ja. Also Gesundheit macht man in der Gilde und die Tränke muss man mit den Tränken größer machen. Gut, dass man da wissen. Oder dass ich es wieder weiß. Also ich glaube wahrscheinlich schon mal gewusst, aber wie gesagt, das ist schon 20 Jahre her, seit ich das Spiel gespielt habe. Also. Sind wir jetzt da bei der Obstfarm wieder? Ah, da seid ihr ja. Wurde Zeit, dass ihr auftaucht. Ich hätte beinahe ohne euch angefangen. Wie ich gerade erzählte, haben Hobbs den Obstgarten überrannt. Ich könnte sie ja allein erledigen. Aber zusammen ist es lustiger. Wer die meisten Hobbs erwischt, bekommt die Trophäe, ja? Aber erwischt sie, bevor sie den ganzen Apfelmost getrunken haben. Die kleinen Mistkerle haben unten am Fluss meine Kisten aufgebrochen. Dann sollten wir da mal hingehen. Los, wer zuerst da ist. Warum redet ihr mit mir? Macht den Hobbs-Denker aus! Ja, ist gut. Habt ihr eine Ahnung, wie viel Arbeit eine Farm und die Herstellung von Apfelwein... Nein. Wird ja nicht wissen. Von dem her. Ha, das ist leicht. Hey! Sieht aus, als wenn ihr Ihr habt wieder einen. Wir machen alle Leute kaputt, hä? Das ist nicht fair. Ich habe mehr Hobbs. Ihr habt wieder einen. Ihr habt wieder einen. Ihr habt wieder einen. Und wieder einer für mich. Und wieder einer für mich. Das ist habe mehr Hobbs getötet, aber das führt immer noch. Ihr habt wieder einen. Au, die Hobbs sind euer Ziel, nicht ich. Ja, dann stehen wir Au, nicht im die Weg. Hobbs sind euer Ziel, nicht ich. Au, die Hobbs sind euer Ziel, nicht ich. Au, die Hobbs sind euer Ziel, nicht ich. Wie viele muss ich töten? Au, die Hobbs sind euer Ziel, nicht ich. Au, die Hobbs sind euer Ziel, nicht ich. Ich habe Ihr mögt echt keine Hobbs, was? Und wieder einer für mich. Ihr habt den Hobbs wirklich eine Lektion erteilt. Die werden es sich zweimal überlegen, bevor sie mir wieder was klauen. Nicht schlecht. Nächstes Mal wird es aber nicht so einfach. Dann gehört die Trophäe jetzt euch. Vorübergehend. Das reicht mir jetzt. Vielleicht hat die Gilde was Interessanteres für mich zu tun. Ich sollte mir den Schaden ansehen. Ihr habt den Status wohlbekannt erreicht. Ihr seid jetzt bekannt genug, dass Ausdrucksmittel irgendetwas zu verwenden und wir gehen jetzt wieder mal zur Heldengilde retour. Wo wir ja erst grad gsi sind, anfangs Folge. Ah nein, stimmt nicht, eigentlich sind wir im Lager gsi. Dann würde mich noch schnell wundern, ob ich den Blitz, ich hätte eigentlich den Zauber gerne mal noch aufgehauen. Ja, das Zeug wäre auch schön und gut. Der hat relativ viel gekostet, hä? Aber ich glaub, der ist schon nützlich. Den müsst ihr ein bisschen mehr nutzen. Tempo ist auch immer gut. Und dann müssen wir da mal schauen, was wir noch können. Was gibt's denn da noch? Gesundheit schaffen wir nicht. Körperbau. Und Zähigkeit, hä? Die natürliche Rüstung, ja, ich glaub, da wär schon auch nicht schlecht, hä? Und da liegt ja nochmal drin, oder wie? Ah nein, da kann ich rückgängig machen. So! Dann wär's da gsi von dieser Folge. Vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.